3, 2, 1. Hier ist die neue Montana Black Werkstatt. Woohoo! Verpiss dich. Ja! Bruder, das ist es. Weißt du, was ich halt geil fände, wenn du jetzt Setup hast, im Hintergrund ein paar beleuchtete, geile Autos. Ich hätte meinen Oldtimer reingestellt, du dein Lambo. Das ist natürlich auch eine Option und eine Überlegung, ob man einfach das Setup reinstellt und die Autos in den Hintergrund stellt, ne? Und dann Gäste fahren durchs Tor rein und hier ist er für euch. Nicht aufhören. Nein, und hier ist für euch Hello Track und dann kommt er rein mit seinem Fiat Panda.